Die Adler haben sich zerstritten und fühlen beide eigene Schuld. Da kommen Elster schlau mit Bitte und macht schnell Frieden, zeigt doch Hull. Ihr seid mit ganzer Welt zerstritten und nun kracht's heftig unter euch. Skandal ist es, macht schnell die Schritte, versöhnt euch, lasst bewundern euch. Beschämt, gebeugt treffen sich Brüder, auch Elster neugierig dabei. Der eine blickt zum anderen rüber, müssen wohl Elster auch hier sein? Doch beugt sich vor dem Bruder nieder. Danach vergehen Wochen, Jahre, doch echte Freundschaft ist vorbei. Kein Schuldgefühl, nur graue Haare und Hochmund schleift sich langsam ein. Ob Elster suchen uns versöhnen, wir finden nur einander dann, wenn in die Herzen kommt Versöhnung, wenn wir bereuen, Streit und Wahn. ... Vielen Dank.